Und somit grüß dich zurück zu The Long Dark. Wir sind zurück im idyllischen Tal. Ja, ich habe jetzt einen neuen Spielstand angefangen. Ich geb's ja offen und ehrlich gesagt zu, Staffel 1 war etwas chaotischer Natur und ich möchte das Ganze nochmal beginnen. Genau, machen wir's kurz und schmerzlos. Wir sind unterwegs, du wirst es gleich hören, wahrscheinlich mit dem Willibald. Ich nenn ihn mal den Willibald, den Willi Kalt, genau. Und zwar, wie gesagt, Staffel 1 war etwas chaotisch und ich möchte trotz allem mehr wissen. BZW, also da verlasse ich das idyllische Tal. Jetzt ist halt nur die große Fangfrage. Wir merken uns das einfach. Wir werden jetzt mal hier entlang gehen. Es ist jetzt Mittag, genau. Wir werden versuchen, in etwaig raschem Tempo einen Unterschlupf zu finden und dann mal den Willibald auszustatten. Genau. Sodale, kommodale, hat er gesagt. Eins, zwei, drei und vier. Dann steht das Christkind vor der Tür. So da. Ja, ihr hört ihn ja schon. Er biebert sich einen ab. Zip, zap, zarap. Der biebert sich einen ab. So, da, runter und mit uns hinunter in die schöne Wildnis Kanadas, gell? Und nein, den Spruch mit „In Kanada ist Kanada“, den belasse ich, gell? Also brauchst dir keine Sorgen machen. Der ist sicher schon so alt und abgestumpft. So alt und abgestumpft wie Papa Schlumpf. So da. Und ja, ich habe keine scheiß Ahnung, wo wir sind. Aber das soll uns nicht aufhalten. Wir werden auch dieses Abenteuer bestehen. Ich mein, bis auf mein wüstes Chaos in Staffel 1 lief's ja zum Schluss hin ja gar nicht so schlecht. Wir werden später mal schauen. Wie gesagt, ich werd jetzt alles mal auf mich zukommen lassen und dann schauen wir weiter. Genau. Kurz und schmerzlos. Ah, ich glaub, ich weiß, wo wir sind. Cold is making my head feel thick. Bla bla bla. Was soll ich dir über unseren Willibald sagen? Hm? Nichts aushalten, der Bub. Dem wird sein Kopf schon wieder taub. Ja, meine Ohren sind schon lange taub. Warte mal, geht's hier nicht? Ich kann mich an eine Mine erinnern. Ist die... Nein, das ist aber nicht der Weg zur Mine, oder? Glaubt mir, bevor ich mit diesem Spielstand jetzt anfing, gab es noch einen, der war katastrophal. Ich erlaubte mir, auf den Schleicher, Goddamn freezing. auf den Schleicher-Schwierigkeitsgrad umzumünzen und ich kam in die Welt auf, eh im idyllischen Tal. Mitten in der Nacht und umgeben von drei Wölfen. Ja, sie hatten mich erwischt. War nicht unbedingt saukomisch, also komisch wie Sau, gell? Warte ein bisschen, was ist da unten? Da unten haben wir ja schon diese kleine Ansiedlung. Ja, ich hätte mir gedacht, wir schauen mal hier, was wir hier alles haben und werden dann gleich mal alles sortieren, gell? Ja, und unser Bub hat schon wieder Erfrierungsleiden. Ach, ist das schön. Mal schauen, wie lang Staffel 2 geht. Staffel 1 war ja nach 17 Episoden oder so zu Ende als kleiner Einstieg in das Ganze. Und wie gesagt, wir sind ja weit gekommen an und für sich, gell? Aber ihr kennt mich ja, ich bin ja ein kleiner Chaot. Genau, das ist hier jetzt diese Ansiedlung, genau. Und hier werden wir den Bub jetzt erst mal ausstatten. Ausstatten, auftunen, aufmöbeln. Und kurze Zeit drauf werden wir von einem Bären gegessen. Leckerlich. This stuff will come in handy. Yep. Und ich habe mal erwähnt, irgendwann mal, dass ich mir den Soundtrack gekauft habe. Ich habe ihn mir wirklich gekauft. Weil ich ihn so gut finde. Und zwar über Bandcamp hatte ich ihn mir geholt. Nur um ein paar Euro. Warte ein bisschen. Da ist nichts. Wir legen jetzt mal die Steine hier ab, hätt ich gesagt. Oh. So. Neben dem Kanada-Haus. Und wenn uns das Kanada-Haus hier Glück bringt, werden wir es gleich für uns in Anspruch nehmen. Genau. So, was ich zwar nicht glaube, aber das ist eine andere Geschichte. I could use this. Kaffee kann man immer gebrauchen. Was dem einen der Alkohol ist, ist für den anderen der Kaffee. So, das Salz. Die Karotte. Die Kamotte, Karotte. So, her damit. Oh, eine kleine Pfanne. Die hauen wir dem Willibald gleich über die Rübe. Machen wir wieder zu. Machen wir wieder auf. Machen wir wieder zu. Wonder if this is any good to eat. Ja, das wirst du am eigenen Magen erfahren, ob man das essen kann. Du Affe. Warte ein bisschen. Ja, aber hier ist auch blöd. Hier haben wir ja keinen. Haben wir hier überhaupt einen Ofen? Nö. Where's the good stuff? Aha. Where's the good stuff, baby? Den guten Stoff, den findest du irgendwo. Ja, ja, Junge. Du wirst gleich schauen, du bekommst eine andere Hose. Na bitte, na bitte, schaut euch das an erst. Es ist ja ein Wahnsinn. Ja, zieh die doch mal an. Ja. Oh. That'll come in handy. Tasse Kräutertee. Ich bin ja mal gespannt, bis wann wir den Kaffee am Klo finden. Ja. Also ich muss ehrlich gesagt gestehen, das Kanada-Haus ist ein absoluter Reinfall. Jap. Jap, ist es durch und durch. Obwohl, wir merken uns das hier, da wir hier ja genügend Holz zur Vergenusswurzelung haben. Genau. Ich mein, gut, in ein Amüsement wird er nicht können, unser Willi. Denn hier gibt es nichts zu amüsieren. Da liegt was. Schwein. Benötigt er Brecheisen. Gut. Haben wir abgespeichert. Ein erbrochenes Eisen gibt es nicht. So. Okay. Okay. Nichts. Sehr schön. Das war wirklich mehr, als ich gehofft hatte. So. Hier machen wir auf. Zeitung, wieder einen Stein. Die einen Steine, ne, die nehmen wir mit. Da machen wir jetzt nicht viel rum. Sonst wird der Willi nicht nur taub, sondern auch dumm. Wenn dir gehen die Reime auf den Schleim, dann sag es mir sofort. Die if I don't warm up soon. Aha. Er stirbt, wenn er nicht bald was bekommt. Ja, was will unser Willi, ha? Harte Drogen. Ja. Allerdings, die harten Drogen wird er hier nicht kriegen. Unser Willi bald. Das lässt den Willi kalt. Da liegt was. Schade, dass er sich nicht um 360 Grad drehen kann. Dieser arme Schluckspecht. I think I can use this. Ja, das können wir immer brauchen, mein Söhnchen. Aber wir brauchen ein erbrochenes Eisen, sonst geht da gar nichts. Ich wollte die Feuertonne verziehen. In eine andere Richtung, aber es geht ja nicht. Bitte ein Gewehr, bitte ein... Wonder if the owner's around. Nee, das glaub ich nicht. Ich mein, du kannst dem Besitzer gerne einen Besuch abstatten. Das machen wir. I need to drop something. So. Okidoki. Dann schauen wir hier mal rein, ob es hier was gibt. Wir wissen ja schon, es gibt ja so einiges an Orten, wo man was finden kann hier auf dieser Karte. Im idyllischen Tal. Und wir werden uns im Laufe dieser Staffel durcharbeiten. Mechaniken neu erlernen. Na gut, zwischen Staffel 1 und Staffel 2 jetzt in der Aufnahme liegt ja nicht viel Zeit. Gerade mal eine Woche. Aber This'll come in handy. Was seien muss, muss seien. Genau. Hier gibt es Null und Nüsse. Nicht mal von Astrid zarte Küsse. I wonder who owns this stuff. Du fragst mich Sachen, Alter. Alter Verwalter. Ah. Gib mir ein Brecheisen. This pack is getting kinda heavy. Bla, bla, bla. Ja, Willi, willst du überleben oder nicht? Dann musst du auch ein bisschen leiden. Archibald Boosterwitz. Ah, die haben wir schon durchsucht. Toll, da ist ja gleich noch weniger wie das letzte Mal. Naja. Gut. Dann hinüber, da Schrems rüber in dieses eine Gebäude und da können wir uns dann einmal ein bisschen durchschauen. Wait. I'm so cold, I'm warming up again. Wieso? Du bist überladen, du müsstest eigentlich schwitzen, Alter. Oh. So. Das wird jetzt vorerst unser Stützpunkt. Hätte ich mir gedacht. Und zwar, wir legen ihm jetzt mal die Batterie ab. Wo ist die Batterie? Von Kopf bis Knie. Wo hast du sie denn, mein Gutester? 15 Kilo. I'm not gonna be able to carry this load for much longer. Bla, bla, bla. Die tun wir mal hier ins Regal. Genau. Damit wir ein bisschen Ordnung in der Unordnung haben. Genau. Wir wollen ja kein Chaos mehr. Was? Na gut, Chaos kannst du bei mir tagtäglich finden. Excellent. Na bitteschön. Also, Willi, mit dieser optimistischen Einstellung werden wir zwei ja sogar noch Freunde. Revolvermunition, schön. Ja, den Film brauch ich eigentlich nicht. Nö, hier gibt's nichts mehr. Tada! Naja. Das ist ein Willkommensgruß, ha? Na ja, bitte. Dann werden wir uns hier mal genüsslich einrichten, hätte ich mir gedacht. Ja, weißt was? Nimm das mal mit. Damit unser Willi bald ein bisschen Platz hat. Falls er sich verliebt, dann gibt's hier auch was zu tun, was? So, da. Zack, brack. Die Kiste. Ja, ich muss das ein bisschen anders angehen, nicht so chaotisch, weißt? So, kann man die überhaupt? Ja, das geht. Ach, schön. Perfekt. Hier hat er ein Bett. Dieses Bettchen. Ach so, ja, tu ma so. Ja, wir brauchen ein bisschen Platz für unseren Willi bald, weißt? So. Tisch, Tisch, Tisch. Tisch und Stuhl. Ist bizarr und auch nicht cool. Alle nehmen bitte. Oh, schau. Na erst, Willibald, wir sind ja wirklich vom Pech vernagelt. Gut. Bisschen zusammengeräumt. Den Rest machen wir später in der nächsten Aufnahme. Jetzt ist halt nur die große Frage. Was ist hier? Das Gemeindezentrum verlassen. Okay. Noch weniger als gar nichts. Ja. 60 Kilo. Ja, das geht. Da kann man ja gut was stapeln drinnen. What have we here? Ja, das weiß ich nicht. Oh. Der Junge ist wieder überladen. This gear is starting to slow me down. Junge, was soll dir hier passieren? Hm? Na gut, ein Asteroid könnte dich erschlagen. Nee. Das können wir später ein bisschen zerlegen. Gut, was ist hier drinnen? I could use this. Oh, oh, Willi. Du bist ja ein richtiger Glücksfang heute. Gut. Boah, okay, 29 Steine, das ist ein bisschen sehr viel, ja. Allerdings, ich will jetzt nicht rauslegen, rausgehen, denn mir ist schon passiert, raus und ein Wolf. Ja. Sehr gut. So, was hast du noch so eingesteckt, mein Sohn? Ich bin ein Trottel. So. Wir werden dann später ein bisschen kochen müssen. Na super, aber die habe ich nicht durchsucht. Naja. I'll be hungry later. Du bist immer hungrig. Man hat dir ja auch eine Balance verpasst beim Essen, wie so ein Weichei. Wart a bissel. Ja, alles, was wir jetzt nicht brauchen, räumen wir mal weg. So. Ich meine, dieses Aufräumen hier, das ist ja auch so ein Gerümpelhaufen. So. Schade. Platzieren, wegräumen kann man den Scheißdreck schon. Aber irgendwie Nutzen tragen damit, naja. Vielleicht hast du ja einen Nutzen gefunden. Ich nicht. Jetzt können wir nämlich den Tisch nehmen und hier so herstellen. Ja, genau. Gut. Ach so, der wird sicher. Wart a bissel. Wir werden mal Gewand abwerfen. Aber die Schuhe werden wir ihm tauschen. Ja, brauchbare Wanderstiefel. Können wir nehmen. Pastowitsch. So. Das schlichten wir später. Ich habe jetzt keinen Bock dazu. Schauen wir mal rein. Yes, water. Wow, wie sich ein Mensch so freuen kann. Also Willibald, deine Freude in Ehren, die wird dir niemand verwehren. Was? Haha. Das soll ich jetzt alles... Ja. Die wirst du später brauchen. Herrgott, du. Ja, ja, ich schneide jetzt hier aber nicht. Du wirst Zeuge geteert und geölter Langeweile. Einem Menschen beim Schlichten zuschauen. So. Hörst, Alter, willst du uns verarschen? Natürlich will ich euch verarschen. So da. Zacki bracki, zack, den Tee, ja, den wir später trinken wollen. Na ja, gut, ob er ihn trinken will, weiß ich nicht. Ich hoffe, hier wurde aufgeräumt oder aufgewaschen. Denn sonst sind das nicht gerade manierliche Manieren. Was? So. Na ja, das ist ja ganz schön ergiebig gewesen. Wie schaut's mit Hunger und Durst aus? Bescheiden. So. Ein paar Minuten noch, dann sind wir hier fertig. Das war jetzt nämlich interessanter, als wie dem eigenen Zehenkass beim Wuchern anfeuern. So. Also, liebe Kinder, achtet immer auf eure Fußhygiene. Denn ihr wisst ja, vom Schimmelpilz oder vom Fußpilz zum Schimmelpilz ist es nicht weit. So. Na bitte. Wow, Wahnsinn, was sich da abspielt. Das ist ja wirklich wow. Warte mal.